Heute zeige ich dir eine einfache, aber super effektive Vocal Chain, die ich bei 90% meiner Popproduktion genauso einsetze. Damit kommst du dann von dieser Rohspur Below that land is near, for just beyond the fold. Zu diesem bearbeiteten Ergebnis. Below that land is near, for just beyond the fold. Aber eins nach dem anderen. Ich zeige dir jetzt Schritt für Schritt, wie ich diese Signalkette für meine Vocals einrichte. Ich benutze dabei hauptsächlich Plugins von Logic. Du kannst diese Signalkette aber genauso in jeder anderen DAW nachbauen. Los geht's mit Schritt Nummer 1. Und das ist wie meistens die Bearbeitung mit EQ. Ich lade mir erstmal Logics internen Channel EQ hier rein und dann suche ich jetzt mit diesem Channel EQ zunächst mal Frequenzen, die mich stören oder die mir nicht passen. We've journeyed many a day upon an ocean wide. Relativ schnell hat sich jetzt rausgestellt, dass sie bei um die 300 Hertz einen recht unangenehmen Nahbesprechungseffekt hat. Den habe ich runtergezogen und ab und zu rumpelt es hier auch in der Gesangskabine und außerdem haben Vocals hier unter so 120 Hertz sowieso keine wichtigen Informationen mehr. Deswegen habe ich hier auch einen Low-Cut-Filter gesetzt. Hören wir uns kurz den Unterschied mal an, mit und ohne diesen subtraktiven EQ. Break of many a certain tide. Below that land is near, for just beyond the fold. Und es ist schon ein Wahnsinnsunterschied. Wohlbemerkt, ich habe nur Frequenzen rausgezogen, aber die Vocals klingen jetzt schon viel aufgeräumter und nicht mehr so dumpf durch diesen hier rausgezogenen, mumpfigen Nahbesprechungseffekt hier. Um jetzt Frequenzen anzuheben, benutze ich meistens einen etwas hochwertigeren EQ. Ich benutze ganz gern von der Vintage EQ Collection von Logic selber den Vintage Tube EQ. Und mit ihm kann man gerade für Pop-Vocals die Höhen sehr, sehr schön anheben und Luftigkeit in solche Pop-Vocals bringen. Und ich werde jetzt auch hier versuchen, um die 3000 Hertz, 2-3000 Hertz, wo sie ihre Präsenz hat, auch nochmal ein bisschen anzuheben. Diese EQ ist ein bisschen unübersichtlich am Anfang, wenn man sich damit nicht auskennt. Ich habe dazu ein komplettes Video gemacht. Such einfach mal nach Vintage Tube EQ direkt auf meinem Kanal. Da erkläre ich dir ganz genau, wie das alles funktioniert hier. Ich lasse den EQ erst ausgeschaltet und schalte ihn dann an. Ich habe jetzt hier also die Höhen geboostet um die 16.000 und ich habe hier die Frequenzen ein bisschen geboostet bei um die 2-3000. There is a light upon the shore. Und an. And it flashes from the stem. Mal übertreiben. And the night is almost over. And the haven is at hand. There is a light. Diese wahnsinnige Luftigkeit, die vor allem durch den High Boost hier kommt, die kann so ein bisschen süchtig machen. Deswegen empfehle ich dir immer, das kannst du eigentlich bei allen Plugins machen, erstmal zu übertreiben, solange bis es nicht mehr gut klingt und dann langsam zurückzufahren, bis es gut klingt. Machen wir gleich weiter mit Schritt Nummer 2 und das ist Kompression. Ich nehme hier auch direkt einen von Logic selber. Und zwar nehme ich für diesen Zweck jetzt den Studio FET. Ich glaube, das ist so eine Urei 1176 Emulation. Das ist ein recht schneller Kompressor und den benutze ich deswegen, weil sie dazu neigt, am Mikrofon recht schnell vorzugehen. Und dann haben wir so Pegelspitzen und dadurch schwankt das Ganze hier. Und ich möchte das jetzt dynamisch so ein bisschen besser kontrollieren. Ich wähle eine Ratio von 4:1. Das funktioniert auf Vocals immer recht gut. Lass zunächst mal alles andere so, wie es ist und versuche dann die Threshold runterzufahren, um zu einem guten Ergebnis zu kommen. In the haven. There is a light upon the shore, and it flashes from the stern. Our fighting's fierce without, within our anxious fears. Below the storms are past, they cannot reach us more. Okay, man kann immer so mit den Augen, kannst du so ein kleines bisschen mitbeobachten hier im Meter oder auch an dem Graphen hier, was in Logic ganz cool ist, ob er richtig greift, ob er schnell genug greift. Aber du sollst natürlich immer mit den Ohren mischen. Aber das finde ich hier an diesen Kompressoren ganz gut. Und du siehst, er komprimiert teilweise bis zu 7 dB. Aber du siehst es hier auch schon an der Wellenform, dass sie manchmal ganz schön, ich glaube, da geht sie dann nah ins Mikrofon hin und dann ist es wirklich um 3-4 dB lauter. Und manchmal haucht sie dann nur rein. Deswegen ist es ganz in Ordnung, wenn wir so komprimieren.
Um jetzt die Vocals noch etwas größer und auch mehr in die Breite zu bringen, benutze ich sehr gern den Vocal Doubler von Isotope. Das ist ein kostenloses Plugin, das sich super einfach einrichten lässt und tolle Ergebnisse bringt und das einzige in unserer Signalkette, das nicht von Logic selbst ist. Den Vocal Doubler lade ich jetzt als Send in einen freien Slot in unserem Gesangskanalzug hier. Ich nehme mal Bus 20, nenne das hier mal Vox Doubler. Und ich benutze ja eigentlich immer die gleichen Einstellungen, und zwar Separation 100% und Variation 50%. Damit fährst du meistens am besten. Wichtig ist, dass die Spur natürlich Stereo ist, weil wir wollen sie ein bisschen breiter und fetter bekommen. Und das können wir nicht, wenn wir die Spur hier mono schalten. Jetzt kann ich einfach über den Send den Effekt hier hochdrehen. Und ich mache es wieder, wie wir es immer machen. Ich werde erst übertreiben und dann langsam zurückfahren. And it flashes from the stand. Sehr übertrieben. And the night is almost over. And the haven is at hand. There's a light upon the shore. And it flashes from the stand. Auch hier aufpassen, es kann auch ein bisschen süchtig machen, weil du denkst, wow, die Vocals, die klingen ja super groß, super breit, aber du kannst ja auch Phasenprobleme bekommen, wenn du es zu sehr übertreibst. Also immer lieber ein bisschen subtil einsetzen, aber so mit dem Ergebnis bin ich jetzt schon zufrieden. Als nächstes möchte ich gern ein Reverb einsetzen und das mache ich auch als Send. Reverbs grundsätzlich ist immer besser, wenn man sie als Send einsetzt, weil du einfach viel mehr Kontrolle über das Plugin hast. Ich benutze dazu mein Lieblingsreverb von Logic selber und das ist das Chroma-Verb. Was mir hier gerade jetzt für solche Vocals ganz gut gefällt, ist ein Preset. Ich wähle hier Rooms und dann Vocal Room. Der funktioniert echt gut und ich nehme hier einen Decay, also eine Nachhallzeit von so circa 3. Schalte die Dichte und die Distance ein bisschen höher. Und ganz wichtig natürlich hier, wir gehen hier 100% auf Wet. Wir brauchen kein trockenes Signal, da wir ja als Send dieses Verb hier festgelegt haben. Ich nenne das hier auch noch Vox Verb. Auch das kann ich jetzt wieder über den Send hier hochfahren, über Bus 21. Our fighting's fierce without, within our anxious fears. Below the storms are past, they cannot reach us more. So klingt sehr schön. Also nochmal, du hörst, die Vocals sind schön vorne drin und hintenrum hast du ein schönes, warmes Reverb, das nicht zu sehr den Mix zumüllt nachher, indem es zu viele Tiefen oder Höhen hat. Und damit kommen wir schon zum nächsten Schritt und das ist ein einfaches Stereo-Delay. Das setze ich auch wieder hier als Send an, gleich daneben als Bus 22. Ich nenne es hier mal Delay. Und dann nehme ich auch wieder direkt von Logic selber unser Stereo-Delay. Ich stelle hier beide direkt auf Viertel ein, das ist ein relativ langsamer Song. Ich stelle hier eine Deviation ein, das heißt, es ist ein bisschen verschoben, dass sie nicht genau gleichzeitig kommen, links und rechts, vielleicht so 50%. Dann machen wir hier ein bisschen Low-Cut, ein bisschen High-Cut. Das ist das gleiche wie beim Reverb, auch dass das nicht zu sehr den Mix zumumpft nachher mit zu viel Höhen oder zu viel Tiefen. Hier gehe ich gleich ein bisschen runter. Das wird wahrscheinlich zu viel sein und dann probieren wir es direkt mal aus. Auch das drehe ich jetzt hier wieder zu in der Intensität über den Send. There is a light upon the shore, and it flashes from the stand. And the night is almost over, and the haven is at hand. There is a light upon the shore. Probieren wir jetzt mal die Signalkette komplett ohne und dann mit Effekte. Und dann schalte ich den Mix zu. Und während der Mix läuft, kannst du natürlich nochmal ein bisschen anpassen. Ich kann das Delay ein bisschen hochdrehen. Je nachdem, so wie mir es gefällt und so wie es sich dann im Mix am besten einbettet. Below the storms are past. They cannot reach us more. There is a light upon the shore. And it flashes from the stand. And the night is almost over. And the haven is at hand. There's a light upon the shore. And it flashes from the stand. And the night is almost over. And the haven is at hand. Da wir gerade über das Vocal Mixing sprechen,
Die meisten haben die größten Probleme beim Einstellen des Equalizers für die Vocals. Und falls du da auch noch unsicher bist, dann empfehle ich dir unbedingt mein PDF EQ für Vocals in 5 Schritten perfekt einstellen. Da zeige ich dir die 5 Frequenzbereiche, auf die ich hauptsächlich konzentriere, bei 90% aller meiner Signalketten und mit der ich den EQ für Vocals perfekt einstellen kann. Also EQ für Vocals in 5 Schritten perfekt einstellen, habe ich dir unten im ersten Kommentar angepinnt, ist ein PDF, das schon vielen Leuten weitergeholfen hat. Jetzt interessiert mich deine Meinung. Was ist deine Lieblings-Vocal-Chain? Verwendest du auch nur Plugins aus deiner DAW oder verwendest du ganz viele Plugins von Drittanbietern? Verwendest du immer die gleiche oder machst du es unterschiedlich? Das interessiert mich sehr. Schreib mir das mal bitte unten in die Kommentare. Wenn du dich für das Thema Vocal Mixing allgemein interessierst, dann empfehle ich dir dieses Video. Da habe ich ultra fette, ultra breite und in Hall ertränkte Vocals abgemischt, mal als Experiment. Sehr interessant. Ansonsten bedanke ich mich ganz herzlich bei dir fürs Zuschauen. Schick dir viele Grüße aus Alicante. Wir sehen uns beim nächsten Tutorial. Bis dann.